In dem großen Moriner See, der von steilen Ufern umgeben ist, soll ein riesiger Krebs leben, der mit einer Kette am Grund befestigt ist. Man sagt, wenn er sich jemals losreißen sollte, wird die ganze Stadt untergehen. Daher hat man oft in Angst gelebt, denn wenn der See heult, wie die Einheimischen sagen, tobt der Krebs unten und versucht, sich zu befreien. Jedes Jahr muss im See jemand ertrinken. Sollte dies in einem Jahr nicht geschehen, müssen im nächsten Jahr sicher zwei Menschen dafür büßen. Oft sieht man auch einen weißen Schimmel aus dem Wasser auftauchen, besonders nachts. Dieser begleitet ruhig späte Wanderer eine Strecke. Am Marientag jedoch erscheint eine weiße Gestalt, die die Menschen auf verschiedene Weise lockt, hinabzukommen. Wer diese Gestalt einmal erblickt, muss hinuntergehen, ob er will oder nicht. Der große Krebs im Kriegssee, das war ein Tier. Jemine, ein Kalb war gegen ihn ein Zwerg. Gaschen, er ging statt Nürnberg. Und einst, am schönsten Sommertag, zerpflückt er gar das Kirchendach. Was war ein Jammer und Geschrei. Den Ratschern ward nicht wohl dabei. Sie tagten viel und hielten Rat. Doch keiner fand die Rettungstat. Zuletzt beschloss man voll Vertrauen, ein neues Gotteshaus zu bauen. Da machte sich der Krebs den Spaß, hey, und schnitt ein Stück vom Rutenmast. Oh, oh. Zu klein geriet das Gotteshaus, das schlug dem Irrs den Loden aus. Das war ein Untier. Jemine, ein Kalb war gegen ihn ein Zwerg. Gar schlimm. Er ging statt Menberg. Mit seinen Scheren schnitt das Tier Holz, Stein und Stahl im Stadtrevier. Fieseburg kam als erste dran. Zerschnitzt ward sie mit Maus und Mann. Den Mauerkranz rund um die Stadt rasierte dann er kahl und glatt. Kein Haus im Städtchen war zu stark. Er schnitt es durch wie weißen Duar. Und eins, am schönsten Sommertag, zerpflückt er gar das Kirchendach. Was war ein Jammer und Geschrei? Den Ratschern ward nicht wohl dabei. Sie tagten's viel und hielten Rat. Doch keiner fand die Rettungstat. Zuletzt beschloss man voll Vertrauen, ein neues Gotteshaus zu bauen. Da machte sich der Krebs den Spaß und schnitt ein Stück vom Rutenmast. Zu klein geriet das Gotteshaus, das schlug dem erst den Loden auf. Der große Krebs im Gänzigsee, das war ein Untier. Jemine, ein Kalb war gegen ihn ein Zwerg. Gar schlimm, er ging's statt Nürnberg. Mit seinen Scheren schnitt das Tier Holz, Stein und Stahl im Stadtrevier.